Freunde, ich reagiere jetzt auf einen der schlechtesten YouTuber Songs aller Zeiten. Everyday Saturday Remix von ApoRed. Ich habe keinen Bock darauf, aber ich mache es trotzdem, ja. Worauf lasse ich mich da an? Dann sehe ich, Bilo von ApoRed ist geil. Everyday Saturday ist scheiße, aber trotzdem besser als Photoshop. Und auch besser als Wap-Up. Der Remix von Everyday Saturday, obwohl es besser ist als Photoshop, war eine, weil das meistgedislagte Video auf YouTube, also deutschlandweit, in Deutschland. Bis es dann von Bibi Saue des Wap-Up abgelöst wurde. Ja. Und los geht's mit meiner Reaction. Er hat sehr viele Schuhe und ein Lamborghini. Und ich hasse den Beat. Photoshop war ein Joke. Ich war da nicht mal hell, wach, scheiß auf den Benz. Step in einem, nagel, neuem, R8. Wow. Der Lambo R8, man kennt ihn. Gott, wie viele Leute ihn damals darauf aufmerksam gemacht haben. Red, das ist kein R8. Das ist ein Lamborghini. Ja, dann kam die Parodie von Julian Bam, wo Julian dann mit einem richtigen R8 kam. Du hast 100 Likes mehr? Du hast 100 Likes mehr? Ich hab 100 Nike Air. Check mal dein... Und weiter? Ja. Die Schuhe halt geil, aber ja. Viele andere denken sich halt... Und weiter? Ja. Ich hab trotzdem 100 Likes mehr als du. Ja. Dein Outfit ist nur ein Hundescheiß wert. Gott, der Song ist so wack. Du hast 100 Likes mehr? Ich hab 100 Nike Air. Nein, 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 nein. Dein Outfit ist nur ein Hundescheiß wert. Ach, halt's Maul, Red. Ich habe so viele Sneaks. Trete mal drauf wie am Unnummern-Beef. Flow wie ein G und die billigsten Sneaks. Da ist der Bild schon wieder geiler. In meinem Besitz sind dein Monatsverdienst. Snikes im Haus, breit gebaut. Digga, nämlich Herkules-Kid. Bruder, du wirst gerne wie ich streck der Hand gehen. Himmel, dass du Sterne erwischst. Einer auf den Benz, Digga, drei auf mein Hemd. Ich hab Stylout in der Gang. Du bist scheiße und wack. Digga, meine Reime verpackt. Hat er gerade gesagt, du bist scheiße und wack? Also, Red, bei deinem damaligen, du war das, bei deinem damaligen, ich, whatever. Damals war das bei dir halt einfach Doppelmoral. Ganz ehrlich, du bist selber wack. Beziehungsweise warst du es damals. Snicka, drei auf mein Hemd. Ich hab Stylout in der Gang. Du bist scheiße und wack. Digga, meine Reime perfekt. Bleib mit der Chef. Scheine und Cash. Komm. Hat er gerade gesagt, dass seine Zweckreime perfekt sind? Ich hab mir kurz eben ein iPhone und Mac. Dieser Marfucker macht noch gleich mit Tracks. Ja, Bruder, du bist neidisch und jetzt. Mir egal, welche Scheiße du steckst. Brauche keine Warnschüsse. Bin ein so präziser Scharfschütze. Treffe deine Zahnlücke. Ja. Treffe deine Zahnlücke. Da erinnere ich mich noch an die Ansage von Tanzverbot. Ja. Ein falsches Wort. Ich komm mit Krap... Ja, damals als Tanzverbot noch gut war und halbwegs real. Schön die Zeit. Treffe deine Zahnlücke. Ach, ich vermisse den Tanzverbot von damals. Heute ist einfach nur mehr scheiße. Ein falsches Wort. Ich komm mit Krapi dann und bang dich. Existiert Krapi heute eigentlich noch? Macht er noch Videos? Also ich hab schon seit Ewigkeiten nix mehr von ihm mitbekommen. Von KS Freak bekomme ich selten was mit, aber ja, ich bekomm was mit. Von Krapi höre ich überhaupt nix mehr. So fucking famous, selbst der Taxi-Fahrer. Everyday Saturday. Oh Gott. Saturday. Wenn ich das schon höre. Saturday. Es heißt Saturday. Das war natürlich die krasseste Hook aller Zeiten. Eins wäre in deinem Kopf. Hälzern wie eine Prechbandplatte bleibt. Bin der beste grader Mike. Fahr den Benzer in meinen Nikes. Und dein scheiß Auto ist und bleibt eine Kettkack-Karre. Nice. Fülle Pass mit Lines. Ich hab ihn im Bad gestylt. Steig ins Fahrzeug ein. Trage gratis Scheiß. Fahr ins Parkhaus rein. Unter Treffpunkt in Deby und See müsste ein Tatort sein. Okay, da muss ich jetzt sagen. Dann sehe ich diese Lines. Das war wirklich gut. Das war jetzt wirklich gut. Finde ich. Und da kommt wieder ein Whacker-Ram. Ihr reimt zwar. Aber es ist scheiße. Ganz wichtig. Der Text ist scheiße. Die Reime finde ich gar nicht mal so schlimm. Aber der Text ist einfach noch scheiße. Es macht ein nice Rapper Kohle. Und ich trete in dein Gesicht rein. Mit der Fly-Stepper-Sohle. Baut er da. Oh Gott. Die Zeit damals ist ja noch mit Leon Machère. Bevor er da traut. Oh Gott. Scheiße und aus Scheiße wurde Geld. Heute mehr Sneaker. Als Michael Jordan selbst. Untertitel. Das war'sいきiero. Das war's. gesg skorrenst 깔�ственalti. Tein gegrfruit. Dein Wind. Du bist echt in das Vaters. asi. urdisch. Danke. Da soll ich sagen, der Song war damals scheiße, der Song ist heute noch immer scheiße. Aber es gibt Schlimmeres, finde ich.